und was ich unbedingt mitbringen wollte, weil ich wollte diese beiden Lieder heute singen und Serkan hat sie also auch ausgesucht. Wir Berliner, nein, falsches Lied, siehst du, falsches Lied. Ich möchte einmal auf dieser Bühne stehen hier und irgendwas klappt. Und wir Berliner haben ja immer so Sprüche wie, wenn wir was toll finden, ey, na, aber hallo, wenn wir in so einen Ausschnitt, wie ich jetzt gerade von oben gucke und so weiter. Und dann haben wir ja noch andere Sprüche und darüber habe ich ein Lied geschrieben. Bitte das andere Lied, bitte das andere Lied, wer immer an der Technik noch sitzt. Hallo, ja. Ich fuhr letzt mit der Straßenbahn im Feierabendverkehr. Da lief so ein kleiner Steppke, flugs dem Wagen hinterher. Er nahm die Beine in die Hand und sprang aufs Trittbrett ruck. Doch stand so ein draller Glatzkopf da und regte laut sich um. Für dich ist hier kein Platz mehr, dein Drängeln hat kein Platz. Der Steppke zeigt dem Vogel und sagt dem Fettsack: Mensch, halt doch mal die Luft an und mach hier keinen Rabatz. Weil wenn du die Luft anhältst, dann hab ich auch noch Platz. Die Frau von unserem Nachbarn war schon schwanger seit einem Jahr. Ihr Bauch wurde immer größer, doch das Kind machte sich rar. Denn morgens früh um vier rief ihr Mann, es ist soweit. Das Baby war wohl endlich Mutters Schoß so langsam leid. Ihr Mann lief ruf zum Tierarzt, der zog das Baby raus. Die Frau schrie trotzdem weiter, ihr Mann bat, halt doch aus. Mensch, halt doch mal die Luft an, das muss ganz flott jetzt gehen. Weil von den anderen Vieren ist schon der Kopf zu sehen. Gerade gestern gab's bei Rosel und ihrem Ollen mal wieder Krach. Er will nie mit ihr baden fahren, was sie stets gerne macht. Ihr Dicker sprach, dass ihm zum Schwimmen ne Badehose fehlt. Drum hat durch 15 Läden, denn sie sich mit ihm gequält. Zum Schluss fand sie ne Hose, die war XXXL. Die Rosel zog und fluchte, denn riet ihr Ollen sie schnell. Mensch, halt doch mal die Luft an, sonst passt die Hose nie. Weil wenn dein Bauch nach vorn geht, dann rutscht die unter das Knie. Im Wartezimmer saß ich mit nem männlichen Problem. Ich las ne Illustrierte, doch das störte weiter keen. Ein jeder sprach, wie krank er sei, für mich ward allerhand. Weil Darmverschluss und Eiterbeulen fand ich nicht interessant. Und neben mir die Alte, die haute plötzlich raus. Mein Stuhlgang war heut gelblich, da rastete ich aus. Mensch, halt doch mal die Luft an, mir ist schon völlig schlecht. Ich geh zum Arzt zwecks Heilung, nicht weil ich krank werden möcht. Mein Schwesterherz ging neulich Abend nach Klärchens Ballhaus hin. Sie hoffte, da wär außer Schwur fürs Herz noch was mit drin. Tatsächlich sprach ein Kerl sie an, mit dem jabs mächtig Spaß. Der jab statt vorn beim Tanzen, leider auch von hinten Gas. Zuerst hat meine Schwester, als hätt's nicht bemerkt. Doch nach der zweiten Ohnmacht hat sie ihn angeflärt. Mensch, halt doch mal die Luft an, vor allem hinten hoch. Weil zündet mir hier Streichholz, dann geht der Laden hoch. Zum Schluss noch eine Sache, die kennt jedermann mit Weib. Will sie am Abend schlafen, denn hätt ich gern Zeit vertreibt. Sie lässt mich lustlos machen, während sie leise mich verflucht. Seit kurzem ist sie klüger, weil sie liest dabei ein Buch. Doch neulich dachte ihr schah es und ich schlief dabei ein. Nun lach ich schnarchend auf ihr, bis sie rief, muss das sein? Mensch, halt doch mal die Luft an und halt die Nase zu. Wenn du das lang genug machst, hab ich ab morgen Ruhe. Drum denk an dieses Lied hier, wenn dir der Kragen platzt. Mensch, halt doch mal die Luft an und denn erst mach er was. Vielen Dank. So, Serkan, komm. Und jetzt kommt das, was er unbedingt wollte und da soll er es auch büßen. So hoch war der Eintritt nicht, als dass sie nicht auch noch ein bisschen was machen könnten heute. Nicht nur, dass wir hier oben rumspringen und für sie den kleinen Puppi machen. Nein, jetzt sind sie alle dran. Und zwar haben wir ein Lied mitgebracht, das ist irgendwie anwendbar, genau, auf jede Situation dieses Lebens. Es ist entstanden durch meine wunderbare Oma, ja, die immer sagte, räum mal heute noch dein Zimmer auf, wer weiß, ob du morgen noch dazu kommst. Und dann habe ich gedacht, okay, weil ja in Berlin immer mehr Oktoberfeste inzwischen stattfinden und ich vor kurzem auch auf einem aufgetreten bin in Pankow, ich sage jetzt mal nicht wo. Und das war wunderbar, oder?
da haben wir jetzt ein Lied mitgebracht, wo wir jetzt alle ran müssen. Und zwar, das Intro geht so lang, bis alle mitschunkeln. Ihr könnt natürlich auch alle mitsingen, das ist relativ einfach, das Lied, nicht wahr? Aber ihr müsst auf jeden Fall schunkeln. Wer nicht schunkelt, dann kommen wir persönlich hin. Deswegen ist Serkan nochmal auf die Bühne gekommen. Und dann sorgen wir dafür, dass sie schunkeln. Und zwar alles an ihnen. So, also, wenn ich das schon sehe, guck mal, da passiert doch nichts. Guck mal, wie er da sitzt. Ja, der schunkelt mit den Eiern. So, leg mal los, Pascal. Der blaue Bock. Mein Opa, den kannte ich nur rauchend wie ein Schlot. Für ihn waren drei Päckchen sein tägliches Brot. Ein Bein war schon ab und die Lunge halbiert. Doch er qualmte und sprach ungeniert. Mehr, mehr, mehr. Ob du ein Bein nur hast und die Lunge halb weg, tu stets nur, was dir selber schmeckt. Drum hoch ich so lang, wie das Herz mir noch schlägt. Wer weiß, ob das morgen noch geht? Ja, wer weiß, ob das morgen noch geht? Wunderbar, aber wenn die schon die Anlage abstellen, dann soll man wenigstens die alle hören. Es schimpft meine Tante ihren Alten oft aus, kommt morgens er früh aus der Kneipe nach Haus und will er nicht hören, so gebraucht sie Gewalt, während er sie nur anschielt und lallt. Sei doch froh, wenn im Wirtshaus mit dem Laster ich frön, da sauf ich mir dich nämlich schön. Und schön wirst du erst, wenn sich alles mir dreht. Wer weiß, ob das morgen noch geht? Ja, wer weiß, ob das morgen noch geht? Gott, Till Fischer wär so neidisch. Jetzt kommt meine Stelle. Ralf ist grad mal 40 und jammert im Bart, weil er auf dem Kopf nur vier Haare noch hat. Die kämmt er vom Nacken nach vorn ins Gesicht. Seine Freundin, die grinst, als er spricht. Ich geh ungern frühmorgen schlecht frisiert aus'm Haus, drum rückt dein Frisierstab mir raus. Denn wären die vier Haare zu Löckchen gedreht, wer weiß, ob das morgen noch geht. Ja, wer weiß, ob das morgen noch geht. Wunderbar, sogar der Text stimmte. Am Sonntag, da lud meine Oma mich ein, doch irgendwie schien die mir seltsam zu sein. Am laufenden Band stand sie auf und verschwand, bis ich sie denn auf Klo sitzen fand. Sie rief laut, wart, bis du erst in mein Alter kommst. Heut klappt's bei mir besser als sonst. Jetzt sitz ich hier und sprech ein Dankesgebet. Wer weiß, ob das morgen noch geht? Ja, wer weiß, ob das morgen noch geht? Einen müsst ihr noch und dann gehen die Lichter aus vor Lautstärke, ja? Jetzt freut mal aber. Der Mensch ist im Leben nicht gerne allein, drum geht er mit anderen die Ehe blind ein. Und plötzlich stehen beide vorm Scheidungsgericht, denn was er wollt, wollt sie meistens nicht. Drum sei klug, lieber Schatz, nimm den Rat an von mir, sei nett, rück ich nachts hin zu dir. Und sag mich genervt, musstet sein doch so spät, wer weiß, ob das morgen noch geht? Ja, wer weiß, ob das morgen noch geht? Herzlichen Dank, dass ich hier sein durfte. Eigentlich so. Und heute noch im Sonderangebot. Serkan Arpac!